Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute zeige ich euch ein schnelles und einfaches Rezept für gefüllte Champignons aus dem Backofen mit leckerer Tomatensauce. Dafür bereiten wir als erstes die Champignons vor. Ich habe hier ca. 750 Gramm sehr große Pilze dafür hergenommen. Das funktioniert aber auch mit kleineren Pilzen sehr gut. Als erstes den Stiel herausbrechen, danach noch mit einem kleinen Messer etwas aushöhlen, um genug Platz für die Füllung zu bekommen. Und wenn das erledigt ist, die Pilzstiele mit einem Messer richtig schön fein hacken, anschließend in eine große Rührschüssel geben, danach eine kleine Zwiebel abziehen und fein hacken, außerdem 2 bis 3 Knoblauchzehen ebenfalls abziehen und fein hacken, Knoblauch und Zwiebeln mit in die Rührschüssel geben. Dann kommen die restlichen Zutaten für die Füllung dazu: 200 Gramm Creme Fraiche, 150 Gramm geriebener Käse, ich habe hier geriebenen Gouda verwendet, einen Teelöffel geräuchertes Paprikapulver und zum Schluss eine sehr gute Prise Salz sowie frisch gemahlenen Pfeffer dazugeben. Das Ganze jetzt einmal gut miteinander verrühren, damit sich alle Zutaten gleichmäßig verteilen können und dann kurz zur Seite stellen. Als nächstes eine große Auflaufform hernehmen, alternativ ein tiefes Backblech, 2 Dosen gehackte Tomaten hineingeben, außerdem einen gehäuften Teelöffel Pizzagewürz oder italienische Kräuter, ebenfalls eine sehr gute Prise Salz und Pfeffer, eventuell etwas Zucker, kurz miteinander verrühren und dann sind wir damit auch schon fertig. Jetzt kommen wir zurück zu unseren Champignons. Je einen gehäuften Esslöffel der Füllung in die ausgehöhlten Pilze geben, etwas glatt streichen und die gefüllten Pilze dann nebeneinander in die Auflaufform setzen. Die komplette Füllung auf die Champignons verteilen und dann geht die Auflaufform in den vorgeheizten Backofen bei 180 Grad Umluft oder 200 Grad Ober-Unterhitze für etwa 30 bis 35 Minuten, bis alles eine schöne goldbraune Farbe angenommen hat. Die fertigen Pilze anschließend aus dem Ofen holen. So sehen sie dann aus. Zum Schluss könnt ihr die Champignons noch mit etwas gehackter Petersilie garnieren und am besten sofort servieren. Als Beilage eignet sich gekochter Reis, die Champignons neben dem Reis anrichten und dann wünsche ich euch einen guten Appetit. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Viel Spaß beim Nachkochen. Bis zum nächsten Mal.